Guten Morgen. Für langer Zeit, als ich ja von meinen Schülern bei mir gekommen und hat gesagt, schon wie ich da lesen wir heute am Kannertheaterroman. Aber Kannertheaterroman war das Buch getäuscht. Ein Foto von Klöppelkrieg. Das eine Trilogie, die bei das Buch, das am Jahr 2000 rausgekommen ist, aus der Titan nach dabei kommt, dem Kind sehr gerne. Und dann noch nach der Titan, über der Leder, eine Trilogie so nicht, weil immer die nämlich Personen drauf hier kommen an der Dämmer, auf die einen nämlichste Platz spielt. Und mir wird den Ausdruck Kannertheaterroman so gut gefallen, dass ich die Bezeichnung beibehalten und auch, ja, wenn die kleinen Bücherei nicht wirklich Romane sind. Wir lesen heute aus den drei, schon extra Gesicht aus den drei, an Anfang der Welle Heimat, über der Leder. Und da fängt man ganz viel und da könnt ihr, wenn der Lust tut, noch weiterlesen. Schon gestern hatte mir den ganzen Auto angeraumt. Eng Wallis ob die Anna hatte mir over die Garage geschläft und mal von unserem Wohn hatte alle gefriert. Ich konnte gar nicht glauben, dass es so eng helle wohl Wallissen an den einzig Gefühl ging herabpassen. Schon mittags hatte Crouton, mein Bruder, den Auto gewäscht, dass er auch Zeit ging. Meine Mama hat ihm 3 Euro versprochen, wenn er das machen gave, und dann wird er nicht so gut gemacht. Ob manst 1 Stunde, als jemand Gardeschlauch am der Biest und den Auto gesprungen, dass den für ihn Edelstein an der Sonne gefunkelt wird. Erdauer sollte mir den Tag nur Findel sein, an 1 Stunde drauf sitzen wir am Flieger. Ich habe mich nicht gefreut, endlich kriegt Vakanz, endlich keine Prüfungen an Tester mehr, endlich den ganzen Tag machen, was ich will, an der Piscine leihen und am St. Burgen bauen. Bei dem Gedanken sind mir die Schülerin der Regen aufgelaufen. Lora 6:30 haben wir so zu Brett am Auto für auf die Findel zu schaufeln. Wir hatten das richtig schwer, dafür an Vakanz zu fahren, da draußen wurde es wie aus immer geschott. Mann, so hat dem Steuerrad, der Pap doniert, an der Crouton an ich Hannen. Handgepäck für an der Flieger hatte mir Schoß, das hat nicht mir an den Maler angepasst. Schon, als es losgegangen, man hat den Motor angemerkt, er wollte aus der Garage rausfuhren. Von den Pneumen hier war ein Deich dort unheimlich quietschen zu hören. Der Wohn aus einem lose paar Zentimeter weiter gekrochen. Was war das da? Sie mir zu schwer geluden, hat meine Mama gefragt. Was? So der Pap, du musst mir Gas geben. Der Motor hat schrecklich abgehurelt. Mir das Eva nicht 4 Uhr gegangen. Was ist das da dann nimmer? Hat mein Pap gerufen. Es wird in ihm aufgesehen, dass hier ein Louis unruhig ging, aus dem Countdown aus gelaufen, aber wir sind nicht aus der Startblicke rausgekommen. Also ich gehe mal auf Zeit, los, mich mal probieren, hat hier zu meiner Mama gesagt, denkst du, ich könnte nicht fahren, hat sie einfach nur 7 Mal so rabbelkäppig, so der Pap. Ich gesehen, ich wäre, was lass es, es wird doch nur nicht Futti sehen. Schon hatten sie die Seite gewechselt, der Papa hat unheimlich Gas gegeben, der Motor hat gehault wie ein Düsenjet, den Auto hat nicht bougiert, der hat schrecklich gequietscht, das meint den, die Handbremse ging nicht lasslos, der schon schon 3 Mal gezogen, und ist lass gemacht, sie pickt Eva nach immer zu. Da hat er um Wirbel von der Handbremse gerost, das ist doch hier nicht besser gegangen, das Auto war mal an der Talle aus der Garage raus, was sollen wir da machen? Wenn es nicht geht, kommen wir nicht an die Vakanz. Der Crouton ist auch ungemeldet gehen. Du hältst nur den Mund, so. Der Pap, dir haben wir das ja schließlich zu verdanken. Auf ihr Wert, also da nur einmal Mensch schuld, wird ihr sich gewährt, mal als du Güster. Nicht der Schlauch eine halbe Stunde zwischen alle Rad gehalten, da ging ein Lothandbremse nicht klemmen. Ja, wir wollten dann, dass ich ein Auto soll waschen, dir oder ich? Alle, komm, da Streit nicht, hat meine Mama sich gemeldet, das bringt also nicht auf die Finde. Wir müssen los hier handeln. Das war typisch Mama. Wenn es angefangen hat, kritisch zu gehen, war sie die einzige, die klare Kappe halen hat. Sie konnte mit mir lehren, die war dem sein Telefon mit einem Klient von einer Schlästerei machen und dann noch nach ein gut Spaghetti-Sauce für die nächste Woche präparieren, ohne nervös zu gehen. Ich finde das immer
unheimlich und ihr bewundert. Alle so zieh ich an. Probier, obst du den Auto nicht aus der Ausfahrt rauskriegst, dann Tesla mit Wallis sehr an mein Golf, aber vorher mit ihm auf den Finden. Für einen geistlichen Ahn und ich mir vorgestellt, wie all die Wallisse sollten Handen an den Golf herangedrückt gehen. Ich wusste nicht, ob das eine gute Idee wäre, mir wahrscheinlich hatte mir kein anderer wie. Der Papa hat auf Gaspedal gedrückt, dass der Ball unter dem Boden vom Auto rauskommt, und auf vielem gequietscht von der Räder, aber geflucht. Von meinem Pap hat hier in der Wohnung aus dem Parking nie auf dem Haus stehen. Überdem hat meine Mom schon den Golf brett, und mir die söllische Wallissen am Schlorrehen müssen umtesteln. Nach gut 10 Minuten hatte mir dann tatsächlich gepackt. Altwallissen waren am Mammenauto verschwunden. Der Crouton an ich hatten nur zwar allen zwei nie auf dem Handgepäck Schoß, auch noch ein Wallis bei der Face stehen, nee, etwas einfach geholt. Im Blick auf Dauer sagt mir, dass es auch so Zeit ging. Hofrisch. Als mein Mann mit ihrem Golf durch Irweldinger Richtung Herbststraßkutsche, ja, da liegt das. Da liegt drum, war hier an meinem Pap am Gesicht aufzusehen. Ich habe mich schon am Flieger, an der Menge Britsch beim Pool gesehen. Just, da hatte ich mich ein bisschen zu frei gefreut. Wie immer, wenn ich am mansten dran denkt, wann ich nicht am mansten gebrauchen kann, gerade da geschieht es. Für dich wäre es just eine komische Komödie von Hannen in dem Auto. Der Pap hat das Radio ausgemacht, und wir haben alle gut gelauscht, dass die Komödie also immer mehr hart ging. Es war ein Sort Klappere von einem von denen höllischen Pneumen, kein Zweifel, wir hatten ein Platte. Ja, das hat also just noch gefehlt, so der Pap, und hat auf Dauer geguckt. Es war noch genau 7 Uhr, also nicht wie viel Zeit. Mam hat den Golf an der Sommerweg geparkt, und der Pap ist rausgeklommen, für nur zu gucken, was es soll sein. Da draußen hat es noch immer solid geregnet, und es war auch noch ziemlich steich da im Dezember. Der Pneu ist komplett futti, so der Pap zu der Fichte, die ran alles aus dem Auto raus, wir müssen Draht wechseln. Das war mir einfach gesagt wie gemacht. Wir müssen nur die Jackette sichern. Kurz darauf stungen wir dann zu Feier am Regen hier auf dem Auto, ob der Fuß diese Pneu zu stärken. Ja, vom Gucken geht noch nicht wie ganz, so endlich mein Mann. Nehmen wir und der Satzrad hochkommen, da laufen wenigstens 5 schwere Wallissen drauf. Aber wir konnten die ja nicht einfach an Füßen auf den Auto stellen, an dem Regen wären sie spätestens 2 Minuten komplett abgewegt gewesen. Also, und wir müssen all durch den Auto lanscht Kopfstützen noch 4 auf Sitzer schubsen. Das war nicht einfach. An dem Pap stung schon der Schweiß auf der Stier. Knapps loren alt Wallissen auf den 4. Sitzer, hat der Pap den Krieg aus der Mal gekrobt, an den innerten Wohn gesagt. Der Crouton wollte in ein Auto mit Mam sagt, er sollte wenigstens den Pap singen gefrickelt zwar Krieg, lieber halb ausbleiben. Und man könnte das nach gefährlich gehen. Da stungen wir dann zu 3 rundherum, der Pap für ihm dort zu gucken, wie hier den Auto am Krieg an Bluch gekehrt wird. Ich bin immer Minas gehen, an den Zehr auf der Auer, als immer mir sehr weitergerost. Dort meinst, als es mir mal so viel kommt. So hat der Pap Draht rauf, und hat den Ersatzpneu aus der Mal gehoben, was hat die geflucht, wie er gesehen wird. Das war der ganz kleinere, eine bessere Velos, rief, so, die just gut aus für gemütliche paar Kilometer bis an die nächste Garage zu jabeln. Misère! Da hatte mir wirklich ein Problem, ob dem lächerlichen Radstung, da den höchstens könnt man 80 Kilometer an der Stunde fuhren. Wie sollte mir zur Zeit Findel sehen? An der Deichstadt hat der Pap probiert, Löcher an der Felsch vom Rad, die wat Löcher an der Axt zu halen, das war nicht einfach knapp, hat jetzt Lach von, da wollte ein Schrauf dran drehen, als der Pneu jetzt verrutscht, oder hier hat Schrauf schon das Brett Lach, dann hat eine Schraubenschlüssel, die zu Park gekriegt, zu guter Letzt, hatten dann auch eine einzelne Schraube verloren, aber an der Crouton nicht, ob einmal damit geschert kommt, wie, ja, da weiß ich auch nicht, wie das ausgegangen wäre. Nach einer guten halben Stunde sollte mir also nächstes am Auto, hat den Wallissen noch nice an der Mal, also er hat 70 Kilometer an der Stunde über die Autobahn getuckert. Es war 4:08, als nach just eine halbe Stunde blieb.
So. Die weißen Auto Hannadais können sie nur lernst fuhren. Die mischt mich nach ganz nervös. Der Pap soll sie Lohan dem Steuerrad und hat sich solid über seinen Hammermann abgeregt. Los nach einem Bewandes genug hat dann überhält schon. Meine Mom sollst nie Film an hat mit den Fliegerticketen wieder der Sicherheitsgurt getuppt. Da je. Hal mat dem Getups op, so de Pap. Guck du für dich op Stroß, dann hältst dat wieder nicht. Mam, wird weiter getuppt. Los, de weißen Auto lernst gefahren, an zwei Gesichter, wobei er raggelust. Mein Pap hat sich Speise gedrängt, am Empfänger wieder Stier getockt. Die zwei am Auto und die Kap gerisselt, dass sie lernst gefahren. Dann was die weiße Wohner ungefähr 1 Minute, was der selbe Stadt Vitesse für Unheils gefahren, ob jemand hätte Gas, anders kann er länger Krieg verschwonnen. Die seiße Hose Flamm, sagt mein Mann, wir quatschen noch. Die weißen Auto holt an der nächsten Ausfahrt an Dach wird ein blau Luft abgeblenkt. Oh nein, auch nach dat flicken. Mein Papa hat auf Dauer geguckt, da verzweifelt Schellere gehoben. Sie dran umgestreckt. Aber das ist wieder da. Als sie an die Ausfahrt gefahren an den Kutter, hat den Sicherheitsgurt sehr umgelöscht. Du demst Polizisten vorbei vom Auto, der Führerschein von meinem Papa, den ganzen Auto in der Sicht hatten, als von ihnen zwei bei hier kommen und hat gefragt, so, Meister, gibt es den Grund, für was dir so los über das Autobahn fährt? Da kommt mein Mann sich nicht mitpacken. So 8 Sekunden hat sie gelacht, dass das ganze Auto gewackelt wird. Mein Pap war ganz geniert, dann wird versicht, die Polizisten zu erklären, dass die mit diesem Ersatzrad nicht mehr sehr wie 80 Kilometer an der Stunde fahren könnt. Und dann wird hier noch ein bisschen lachen. Aber du und Polizisten schon nicht mehr nur gelauscht hat und der Pap ist auf die Straße gewunken. Und so ist alles ganz sicher gegangen. Den Auto Flughafen geparkt. Altverließen, über den Park ging an die Garage, schläft sehr angecheckt. Und er ist hier an den Flieger. Ein Hotel war super. Meine Mama hat nicht gespürt. Und der Rezeption, wo wir just ein paar Minuten warten, du krut mir auch schon sein Zimmer. 2 Männer haben als Wallis noch abgeschläft. Der Pap wusste nicht, wohin er mit den Händen will. Hier war es nicht gewinnt, dass den ihm da bist aufgeholt wird. Hier war richtig geniert. Im Zimmer hat hier die Männer ein Trinkgeld gegeben, das viel zu heiß war, weil meine Mama sagt, wenn hier ging so weitermachen, dann hätte ich mir geschwind keine Suche mehr. Die anderen zwei hatten sie keine Lust für zu streiten. Und so, und wir sehen ja die Nasswallissen ausgepackt, hat Fichtgeschirr auf den Balkon gehangen. Und wir sind direkt rauf bei Piscine gelaufen. Endlich ans Wasser. Ich konnte das Ball nicht mehr erwarten. Ich habe mal gebrüllt vor Fried, wie ich das Wasser gesehen und 2 riesige Pooler. Jeder hat an einer anderen Farbe gefunkelt, verbunden mit einer hellen Vulkanell durch das Wasser, mit großer Vitesse geschossen, als überall, wo die Kanner gesehen, die am Wasser gerollt und an die ans Wasser gesprungen sind, an einen gehüpft waren. Du hast Bannet ausgehalten. Allez, wir sind gelegt am Wasser. 1, 2, 3, Party! A schon waren de Crouton an NRW de Crouton als Crouton genannt, die hier ausgesehen hat wie ein Crouton. Er hat eine Allergie, dafür war seine Haut und ganze Körper rau an Drösche wie ein Streisel oder eben wie ein Crouton. Aber der Doktor konnte nicht genau sagen, ob was hier allergisch war. Meine Mama hat gefunden, dass die kleinen homöopathischen Bümmelchen ihm am besten gingen helfen, dafür hatte mir der dann auch immer dabei. Lo hat der Crouton eben an der Sonne geglänzert, weil man hier von Uwe bis Ende mit Sonnencreme zugeschmiert hat. So wird Face und an der Sonne gefunkelt, an die Ohren hast du aber nicht mehr gesehen. Wie der Blitz sind mir weit Wasser gerannt, just um Bauch. Und ich habe gesehen, dass der Crouton irgendwie Gleichgewicht verloren hat. Und dann sind ich an das Frischwasser abgetaucht. Oh. Was für ein Fried. De Mure nach Arena Nivel. Bei just de pur Grad zu Lützeburg an Lo, hei am wotliche Wasser. Du baust noch mans 30 Grad. Wasser war rundrum mein ganze Körper, man hört die ganze Stress vom Dach aufgewäscht.
Und da Wasser und ich da abgemerkt, überall rundherum ich wäre Bein, Fäser, Beige am Gangen zu hopsen, zu sprangen und zu tanzen. Ich habe nicht hören, just tauschen und Zischen vom Wasser. So hätte es immer können bleiben. Nee, ob Enke ja, geht Wasser nicht mir rot. Sehr dringlich mich um. Den Kruton sein Bein, sein Schwammboxer, sein Bauch, steht just neben mir, sein Kopf aus Überwasser. Also muss ich da abtauchen, einen kräftigen Stoß vom Boden, ein Zischt nach ein Keier, da gesehen ich den Kruton. Schrecklich Blütchen aus dem Mund. Kruton, wenn das da geschieht, das war das Einzige, was ich an diesem Moment rauskriege, ganz Wasser und drüber war rot. Ich kriege den eben auch nie rot. Alle kommt aus dem Wasser raus. Das war mein Mann. Zum Glück war sie schon da. An so einer Situation, dass sie die Einzige, die den Kopf nicht verliert. In Zock hat sie dem Papier Posch an die Hand gedrängt. Hey Jano, pass gut auf mein Posch ab. Ich gehe sehr an Frederik bei den Doktor. Sie hält dem Kruton, der ja eigentlich Frederik ist, sein Kopf an die zwei Hände, guckt ihm an den Mund. Ich meine nicht, das ist nicht so schlimm, die Fisch, den Zahn, das ist ein bisschen aufgebracht. Bleib du mal Philipp Ei, mir sie geschwindere. Chance, weil sie mal am Kruton fort. So, Pap, ich meine, hau das nicht Eisen da, so dich. Du hast recht, man muss dir zwei dann eben auch immer so reibern. Können dir dann nicht ein bisschen mehr losmachen? Komm, alle, wir gehen auf bei mir. Am Sand kann ihn sich kein Sand ausschlagen. Also ja, laufen ich 100 Mengen Papp auf, bei Wasser. Und es war ein riesiger, deichtere Sandstrand. Wir waren auf einer Vulkaninsel. Und all die Sand war ein Keier Lava gewesen, dafür war schwarz. Wir haben nach Weil Müll und gut Farbe. Überall stehen Prablien, und es lagen leider Burtischer an der Sonne. Weit inne war mir solid Wellen, wo Wasser und Sand durch gemischt, also war das Wasser auch schwarz. Ich war enttäuscht. Ich habe mir einen gierne Sandstrand mit Blumen, mir eine geringe Palme vorgestellt. Die gehen bestimmt just an den Katalogen und an den Reklamen. Wir haben einen Platz ziemlich schnell beim Wassergesicht. Der Papa hat Burtischer an den Sand gelöscht und das hat ihn ihm aufgesehen, dass ihn dabei gezeigt hat, die Scheipropper, Dicher, an den schwarzen Sand zu drücken. Dann haben wir Reis nach ein Keier mit Sonnencreme gerieben und auf Dicher getestet. Sonne wird direkt auf die Schellerin gebrannt. Hey, Verona ist bei mir so ein Mädchen, ganz allein am Sand, und es hat einen enger Sandburg geschafft. Hat Werner nicht teil, wie mir kommen, weil ich hat nach Litternöcht geholt, obwohl es ungefähr so alt wie ich war. Vielleicht hat es Jahr mehr. Es hat ausgesehen, wie man hat, ob Wade geht. Weil es hat an einem Stück sich geguckt, hat anscheinend nicht viel Lust, um seine Burg zu schaffen. Sollt ich ihm helfen gehen? Nee. Was soll ich ihm da sagen? Bonjour, ich bin Philipp aus Lützeburg, der beste Burgenbauer weiter Bret. Soll ich dir mal weisen, wen so ein Burg baut? Das war mir einfach zu blöd. Die Kollegen, die gingen sich gar nicht nähern. Vorbei hat sie rennen. Sie gingen einfach mit ihm schwätzen. Und da wäre es gut. Ich muss los schon darüber nachdenken, wie ich mich so anlegen, was ich so sagen, und dafür ist es bei mir nicht gut. An dem Moment, wo ich über so etwas muss nachdenken, kann es eigentlich just nach schief gehen. Und außerdem sind nicht nur viel mit. Hey, wie es scheint, wollen die meisten Leute heim. Überall gehen Rucksack am Porsche geparkt, Dicher zusammengefallen, an Sonnenprablien aufgerappt. Und ich war gerade so beim Notdenken, wie ich auf einmal gestreikt sei, und es kam, wo vier beim Wasser, wo ein Mädchen bei seiner Burg saß. Und tatsächlich, ein junger Kerl von ungefähr 16 Jahren hat ein Mädchen sein Burg Futti getrippelt, aber hallo am Gangen, hat solid mit Noah zu rappen. Die beiden haben an einer Spruch gebläht, die ich nicht verstanden habe. Mein Papa auch noch wackrig ging, und auch hier nur dem Spielchen ein Minute nachgeguckt. Der Junge
hat Mädchen mit der Buste gepackt und hat ihm den Kopf an den Sand gedreckt. Los mein Papa war unruhig gehen, hat sich geguckt, ob da kein do wir den dem Mädchen Hilfe kennt. Mir Altleit wäre fort, mir wäre weiter bret die einzig, die nach auf diesem Strand aufschnitt waren, und also auch die einzig, die dem Mädchen hätten Hilfe können. Nach ein paar Jahren hat der Papa sich geguckt und hat in den Kopf gerüsselt und ist abgesprungen. Du geht doch nicht, mach, dass du direkt das Mädchen loslässt. Mit großem Schritt, das sind die 20 Meter bis bei Wasser aufgelaufen. Und noch ich war just ein paar Schritte hinter ihm. Der Junge hat sich noch 100 Mädchen gestellt und dann mit dem Arm hat er den Reck verdreht. Mädchen hat von Pen gekrascht. In dem Moment hat der Junge Eis kommen gesehen, den hat auf Eis geguckt. Aus seinem Gesicht hat den ein Lachen erblickst. Dann hat das Mädchen losgelost, als ich aus dem Stips gemacht. Der Pap, und ich sind ungefähr 5 Meter vor dem Mädchen stehen geblieben, hat keine Tränen an den Augen. Hat mich geguckt, wie wenn ihm etwas ging leid tun. Dass mir immens lang vorkommen. So hat noch nie ein Mädchen mich beguckt. Mein Pap hat lo ein paar Schritte auf die Tür gemacht, hat ihn dir wehgetan. Hat ihr gefragt, aber bei diesem Wörter hat ein Mädchen schönere gerufen, nach Schwupps war fort. So sei ja wie der Blitz, er hat verschwunden. Mein Pap, und ich mich stungen nach dem Moment, do alle beide und mal gut nicht mehr verstanden, was war das do? Hat er mir gedreht oder war es wirklich kein? Hat Sonneis schon so durch eine Nähe gemacht? Lo gi mir roch, so der Pap op ein Keier und riecht lo, was ist mir abgefallen, dass er in der Zwischenzeit ganz ruhig Strand war. Unheimlich ruhig. Müssen wir mal gucken, wie es dem Crouton geht. Lohne ich nicht in die Crouton gedurcht. Ich hatte hier ganz vergessen. Sehr sie mir bei eis Brötchen gelaufen und haben alles zusammen geraumt. Aber wie mir gehen wollten, haben wir gesehen, dass der Mann hier Posch nicht mehr da war. Die war einfach verschwunden. Ich werde leider 2003 rauskommen, aber wenn ihr gerne wisst, was mit der Posch geschieht ist, könnt das Buch fertig lesen. Wir gehen zurück an das Jahr 2000. Da ist mein erstes Buch rausgekommen, ein Foto vom Klöppelkrieg. Und da ging ich gerne eine kleine Kachgeschichte raus. Hier lesen, und die Kachgeschichte, die geht so. Heute hatte ich aber total übertrieben. Weil ich damit beim Alex just ein bisschen zurückziehen gut, war ich so gut tongerig. Und ich habe schon gegen 5 Uhr mit den Präparationen angefangen, 7 Uhr den Couscous fix auf fertig umzuziehen. Ich habe meinem Pap schon dags noch geguckt, wann hier den Couscous gemacht hat. Und ich hatte hier auch gerade so dags fluchen hören, dass wir noch endlich mal ein Couscous hier kaufen müssten. Weil wir eben immer noch keinen hatten. Und ich mich dann daran erinnert, wie hier das immer nicht. Ich schon also das größte Düppen, das mir hatte Strubbel voll mit Wasser geschott und ein Seibecken drauf gesagt und dann ein Tuch an Seibecken gelöscht. Weil das Wasser gekocht wird, habe ich den Couscous am Tuch dran gekippt und so konnten die kleinen Kercher über dem Dampf abquellen. Ich wollte doch schon tot ummachen, weil das Fenster angefangen hat zu beschlagen. Aber dann habe ich mich daran erinnert, dass der Pap viergestern den Schalter für die geschlagen hat, weil hier ein Opi Mecke gejucht war. Und dass man da Haut nicht mehr zu rechnen. Wir also so das Fenster abgerappt und Durchzug gemacht. So, bei jedem richtigen Couscous gehört natürlich auch noch ein gutes Soße mit Hammelfleisch dran. Da dürft ihr Problem sehen aus der Truhe, als sehr ein gut Hammelfleisch geprobt alles. An den anderen Typen habe ich also ob Kuh den gefrorenen Hemmel, einen Knöflik, einen dicken Pull Oliven, Öl, Pfeffer, Salz geschüttet. Da wird direkt noch Couscous-Geruch. Noch nach Murte geschnitten, Tomate geschnitten, und 2 Stunden Brutzel gelos. Ja, und da hat sich bald vergessen, hat so ein Soße gehört hier auch nach Pois-Chiche, die kleinen hart Irbissen, mit denen ihn so gut Kaujike spielen.
Sehr habe ich aber gemerkt, dass an der Sauce nicht genug Saft hier. Also habe ich nach ein Becks Tomati Pelati aus der Spönche geholt, der Beckste Schlüssel, gesagt hat, zur Litro gekehrt. Aber gerade an dem Moment, hier, als du dir jetzt so geflohen hast, an die tropische Katze, auch nach Schluss ihren Schwanz dazwischen hat, sind ich unheimlich erfeiert und habe mich an den Fanger gepetzt. Blut hast durch den Spulstein gesprutzt. Ich habe mich ins Wasser, um auf ihres Meister zu gehen. Aber die rote Jus hat nicht noch los, kurz drauf war an einem Umkreis von 3 Meter, alles mehr oder Mann beglattert. Ich habe den Fanger mal an den Mund gestacht, ein bisschen rot zu holen, da sind am Spönschweig noch blickte scharf gelacht. Da habe ich mit enger Hand dran gewollt, hier Plosch drin zu fangen. Weil ich einfach zu sturratzig war, habe ich dem Krutter sein homöopathisch Grimmelsch aus Fläschelcher umgestoßen, und ob EQ sind noch manch 200.000 der Mini-Bömmelcher über den Boden gehopst. Ich hab bloß drin nicht ausgepackt, wie ich gemerkt habe, dass mir nicht mehr die lange Strullen hatten. Ich so immer zu meiner Mann, sie soll die Rockmoos geschnittener kaufen. Wenn ich da mal ein Keier brauche, da sind immer nicht mehr die lange. Also brauche ich ein Scheier. Ich schenke gut einem EU-Hänger zu sicher, weil ich weiß ganz genau, dass ich kein Pfannen. An einem Haus sind Schere verhext, das heißt, es findet nie ein, wann ich einen brauche. Es sind einfach kein Do. Egal wie viel mir dann nur der große Vakanz auch kaufen, sie sind immer verschwommen. Also, wollen ich das scharfkische Messer, bei dem ich noch gerade gemäß gebotzt hat, hut dir schon ein Keier, so ein Zeitloster, mit einem Messer an einem enger Hand geschnitten, naja, da wisst ihr ja, dass das Ball unmöglich ist. Ob einmal hat ich sie noch lassen, nicht proper geschnitten, nee, dickfatziger rupp ich mir immer hin. Und lo sollte ich den Armut auf mein verletzte Fanger pechen. Mit den Zähnen und ich den Plastik aufgerappt, und dann habe ich die Ploste auf Wand gedrückt. Natürlich hatte ich ihm so schlecht gebiegt, dass die pechig Platz gerade auf das Zerrassenstück outkommt. Alle Orlo egal. Aber du fängst den Buttiger Bebel zu brennen. Der Saft von den Önnen, vom Knöbel, vom Chili, dat nach Messer, hung als Matter Ploster und Wand kommt. Und das wird gepüffert. Du bist bei mir auf den Kopf geroden. Was ist das da? Wo kommt der komische Geruch hier? Das riecht, wie wenn etwas verbrannt wird. Wegen Wand flitzlich durch Kichen. Ich gucke dann auf dem Tisch, neben an der Spönche, beim Dreckseemer an dem Spul stehen. Nein, ich stehe ins Brandet. Und trotzdem geht der Geruch immer mich stark. Ich gucke nun Couscous, mit denen Gesinne sparen nicht mehr. Die ganz Kachmaschine als an enger riesiger Dammvolleg verschwonnen. Außer mir ruderen nicht mit den Händen an dem Nivel, bis es schlussendlich Kachtöppen ob der Urweplack von tun. Und lo begreife ich doch, weil sie verbrannt riecht. Ich hat ein Seibecken aus Plastik, oder wie Wasser, du bist ganz verkauft, war aus der Plastik geschmollt, und lo brutzelten, ob der gliedischer roter Urweplack, geht immer mich schwarz. Sehr schön ich die pechig Grimmeln an dem Wasser stehen, schaltet Kachmaschine aus, schöne Glas Wasser über die verbrannte Plaque, wie dat der Plastik nicht soll abrennen. Lo muss ich auf Soße passen, weil die sprudelt schon verdächtig. Ich schöpfe ein bisschen der roter Brit auf meinen Löffel für zu schmecken auf Soße, dann nicht fertig hier. Die ist noch weil gut nicht so schlecht, just paar Schicht sind noch immer knuppenhart, krön und die Kasse nicht nach. Aber wie soll ich die dann lo ab enger halber Stunde bis d'Eltern heimkommen Müll kriegen? Da habe ich auch schon ein von meinen super mega genialen Ideen. Ich will den Mixer fangen und die ganze Boutique zu murren. Hätte ich das nicht gemacht. Die hartschicke Scheiße wie Kohlen aus der Flinte durch die Küche. Jen gerät Bier von der Lucht, die direkt an 1000 Schierblitzer bricht, ein einer Land am Aquarium wird von einem Goldfisch geschleckt, den zwei den Strop darunter stirft. Und die dritt, schreibst dem Paps den Glatz von just an diesem unglücklichen Blick, wenn Eltern hinkommen. Den so, die könnt ihr euch sicher gut vorstellen. Voilà, 2002, dem Königsberg,
nach eng Kleingeschichte daraus. Und die ist auch nicht gerade so lustig. Aber das kann ich auch nicht mehr lustig Geschichte viel lesen. Leben ist nicht immer nicht mehr lustig. Muss ich nicht mehr Stress machen. Es war schwer, einen Parkplatz hier in der Klinik zu kriegen. Mein Papa hatte ein Bouquet Blumen an der Hand. Der Crouton und ich sind hier Nähe getrippelt, allen zwei um mir an den Boden geguckt und mir kein Wort gesagt. Kurz vor der Klinik hat es nicht so angefangen mit Tränen. An der Entree von der Klinik wurde die Mensch geschalt, wenn ein Wort gesagt wird, als es von allen Mauern zurückgeheilt ging. Mam wurde an der Rezeption nach ein Keier nur der Zimmernummer von der Bomi gefragt und da hat sie da von der Joffer gesagt, dass Bomi elo auf der Intensivstation liegt. Joffer hat das ganz leberfreundlich gesagt, wahrscheinlich sieht sie so etwas alltag 100 oder 1000 Mal, aber Eis also durch Murcher Schamp gegangen. Für auf die Intensivstation zu kommen, wo die müssen eine gering schiertig unteren. Normalerweise, so der Firma, dürften Kanner nicht mehr dran, aber hei könnte sie eine Ausnahme machen. Ich habe mich gefragt, für was? Alles war gering, ziemlich dichter, überall wurde gepiepst, auch stark noch Klinikgeruch. Better stungen an Reihen. Zwischen den Better waren Apparaten, Baxteren, Heiernsto, auch Leid ergringen, schiertischer. Jeder wird gepispert. Ich wollte nicht sehen. Bomi war ganz klein. Sie lag auf ihrem Bett. Überall stochen Schleich aus ihrem Körper, Stännere mit Baxteren, mit Flüssigkeiten dran. Bomi hat es nicht gesehen. Sie hat da so. Wir haben ihr keinen Kuss gegeben. Wir stungen sie. Mama hat die ganze Zeit mit der Bomi geschwärzt. Nee, die hat nicht geantwortet. Sie lag schon da. Er war ganz klein. Koma. Du sind mir rausgegangen. Wir haben uns gering, schiertischer, nächst bei der Infirmière aufgehen. Da wurde es auch nach no Klinikgeruch, wie nicht mehr so stark. Es war auch nicht mehr alles gering. Die Leute haben auch nächst ein bisschen mehr hart geschwärzt. Der Pap hat noch immer den Bouquet Blumen an der Hand. Den hat er dann ein Vase öfter dir von der Intensivstation gestellt. Und sie sind mir Treppen hochgegangen. Mir haben den Lift nicht geholt. Am Auto hat der Pap das Radio ausgemacht, wie die Cab kommen. So, vielmals merci für Nolauscheren. Vielleicht oder ihr Lust kriegt, ein von den 3 Büchern von den Kanadiater Romaner zu lesen. Viel Freude.